Hallo zusammen, das ist der Crown Cletus. Der Titel habe ich extra ein bisschen reisserisch gewählt, damit da möglichst viele Leute das Video anklicken. Aber nicht, weil ich so meinen Lebensunterhalt verdiene oder klickgeil bin, sondern das Szenario ist ganz anders. Und zwar bin ich heute beim Swiss daheim gewesen, kurz mal vorbeigeschaut. Dann haben wir dort so ein bisschen wollen das Google Plus Konto vom YouTube Konto trennen. Und ich habe gemeint, ich wüsste, wie das ging. Falsch gemeint. Der ganze Account vom Swiss gelöscht, Swiss Gaming 1, alle Videos, alle weg. Es ist so leid. Und dann haben wir natürlich gerade ein Video gemacht, Swiss und ich. Und sein neuer Kanal ist verlinkt, sein neues Video, sobald es da oben ist, ist auch verlinkt. Und hört mal, Giele, ihr wären ganz geile Siechen, wenn ihr der Swiss, wo jetzt Crown Swiss der Channel heisst, gerade sofort wieder würdet abonnieren, weil sie qualitativ sehr unterhaltsam Content wird sicher wieder kommen. Am 27. Hat er sogar Geburtstag und wenn wir bis dann seine 351 bestehenden Abonnenten wieder würden erreichen, würde mich das sehr freuen. Ja, es ist doch auch ein bisschen eine leidige Story. Ist nicht mit Absicht gemacht worden. Aber wer hat schon mal jemandem einen YouTube-Channel gelöscht? Also, nicht vergessen, unbedingt den Swiss abonnieren. Es lohnt sich. Macht's gut. Ciao zusammen.